Diese Dickmanns, ne? Ihr kennt die alle, gell? Diese Schaumküsse. Die großen, schwarzen, die heißen Super-Dickmanns, wisst ihr, ja? Und ihr wisst, dass die Weißen, die gibt's nur als Kleine, die gibt's als Strollchen, ne? So. Ist alles cool, wenn wir das so unter uns sagen, weißt du? So, ey, Kameramann, statt den Dickmann, alles cool. Problematisch wird's, wenn Amerikaner sich davon erzählen. Wirklich, ich hab so einen amerikanischen Freund, Corey, der sieht aus wie aus Hip-Hop-Hoods, von diesen Gangster-Filmen. Bei dem bekam das so was Zweideutiges, weißt du? Der kam so zu mir, der so, yo, Salim, yo, check this out, man. Man, for the first time in my life, I ate a Dick, man. What are you saying, man? A Dick stays right here, man. Und das dürft ihr niemals machen, ladies and gentlemen. Niemals nachfragen. Ich hab diesen Fehler begangen, wirklich. So, what kind of Dick, man? A big, black, super Dick, man. You know what I'm saying? I'd like to fill up my whole mouth, man. Once you go black, you never go back. You say, what? What the? I don't like the white ones. The white ones are too little for my mouth. I want the big ones. Und er erzählt dann so Details, von denen keiner was hören will. So, sometimes the Dick man is so big. I share it with my mother, my wife, my daughter, my sister. So, what the fuck? Eine Frage konnte ich mir nicht verkneifen. Ich muss noch einen draufsetzen. So, Cory, what exactly do you like about the big, black, super Dick, man? I like the white stuff. You know, I'm sure I like to put a hole in it, suck it. Fucked up. Vielen Dank. Das war mir eine Ehre, man. Mega. Der Briller, man. I want a Dick man. Habt ihr noch Lust auf Dickmans? Oder auf Dickmenner? Drückt hier oben drauf auf diesen Titan Link. Da hat dieser Champ da. Keine Ahnung, wie der darauf kommt, aber musst du auf jeden Fall abchecken, man. Da ist der Kracher. He keeps it real. Da ist der Kracher.